Mit einem leicht bewölkten Himmel und Temperaturen von 7 Grad startet der Mittwoch in der Region. Gegen Mittag steigen die Werte auf bis zu 13 Grad, gleichzeitig frischt der Wind auf und es kommt zu leichten Regenschauern. Regnerisch bleibt es auch bis in die Abendstunden, vereinzelt lässt sich aber auch die Sonne blicken. Nachts ist es leicht bewölkt, aber trocken bei Temperaturen zwischen 9 und 11 Grad. Kaum Sonne und viel Regen, typisches Herbstwetter gibt es auch am Donnerstag. Am Freitag lässt der Regen dann etwas nach und die Sonne zeigt sich gelegentlich. Das Ganze bei relativ konstanten 9 bis 13 Grad. Auch am Samstag bleibt es voraussichtlich trocken, am Himmel sind die Wolken der Sonne leicht überlegen, meistens bei Temperaturen im niedrigen zweistelligen Bereich.